Herzlich willkommen bei Episode 2 von The Run. Mal schauen, was sich weiter ergibt. Ich hab keine Ahnung. United Sackratten of America. Fortfahren. Challenge Serien. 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 Schließen. Etappe 1. Beendet. Westküste. Wo geht's jetzt hin? In die Mittelküste oder was? Küstenhetze. Challenge Series. Serie. Profilsymbol freigeschaltet. Das freut mich auch. Erster Rang gegen Freunde. Ja toll, wenn ich kann. Ich hab keine Freunde beim Autolog. Hab ich net. Nächste Etappe starten. Ja sicher. Oh. The Return of Melodramatic Orchestra. Nationalpark. Was für einer? Yellowstone? Dann kannst du nur hoffen, dass der Scheißdreck net in die Luft geht. Nächste Lokation, der Yosemite Approach in CA. Kalifornien wahrscheinlich, nemm ich jetzt einmal an, oder? Ja, sicher. Lädt und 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 lädt. Die Konkurrenz wird schärfer, sei vorsichtig. Schärfer? Haben se Chili gegessen? Wow, Chili war aber jetzt net geil. Ihr wisst ja, wie das ist beim Chili. Jedes Böhnchen ein Tönchen. Bah. Dieses war ein Magenschas, der den Weg zum Arsch vergaß. Ei, ei, ei. Aus diesem Grunde kam er aus dem Schlunde. So, komm wieder. Haha. Vollidiot. Ich werde mich entmühen, das Spiel so schnell wie möglich durchzuheizen, wie man so schön sagt, gell? Ob ich's so schnell hiekrieg, wie EA die letzten Need for Speed an die Wand gefahren hat, das weiß ich nicht. Ob ich's so schnell hiekrieg. Na komm, schleich dich, heast. A Sonntagsfahrer Sondershausen, heast. Wahnsinn. Ja klar. Na komm, Junge. Sonst wird die Mami mit dem Geldkoffer ganz nervös. Ja, sicher. Danke, Gummiband-KI. Du Analzapferl. Sauber überholt. Sehr schön. Haha. Selber schuld. Kontrollpunkt. Wonderful, wonderful. Schau dir das, schau dir den Deppen an. Nitro! Danke. Heilige Scheiße, waren wir jetzt nicht schnell. 195, 187. Ach du Scheiße. Level 3. Perfektes Rennen. Na bitte, was ist denn ein unperfektes Rennen? Fünf Resets, okay. Fahrerstufe 3, auch schön. Profilhintergrund freigeschaltet. Na, das brauch ich weniger. Brauch ich auch nicht. Brauch ich auch nicht. The Run fortsetzen. Es ist noch ein weiter Weg. Na, schauen wir mal. Mach Zeit gut. Jawohl. Pfiuh. Na, wenn das so einfach geht, na dann ab die Post. Ohne Rost anzusetzen, irgendwie. Guck mal da. Hui! Oh, das war jetzt knapp. Hui! Ich sah schon gelb in der Untergatte. Und der Dragoner mit dem Geldkoffer im Hintergrund, ne? Da bist du, du Volldepp! Was so ein Loser! Unfähig, dass du irgendwas überhaupt zustande kriegst. Da, da, da. Bäh. Zerstört. Ja, Spiel, ich brauch keine Resets. Ich will das relativ fair gewinnen, gell? Also. Ich soll da ein bissel vom Gas runtergehen, glaub ich, ha? Ja, wir werden das schon irgendwie schaukeln, das Kind. Ist doch mir egal, ist doch mir egal, das ist ne einzige Qual. Juhui! 187. Wie schön. Aha. Na gut, wenn's für das auch noch Erfahrungspunkte gibt, na, da bin ich aber froh drüber. Ich bin ja noch froh, dass die keine Mechanik eingebaut haben, so wie, weiß ich nicht, du musst jetzt da ein Rennen gewinnen, dass du jetzt zum Beispiel elektrische Fensterheber freischalten kannst, ne? Weiß ich nicht, wer hat erst dafür ABS eingebaut? Naja, wurscht. Also etappenweise denk ich mir, für wie blöd uns die Videospielindustrie eigentlich hält. Anspruch ist es keiner. El Capitan, das ist ja eine Strecken aus Gran Turismo. Oder Teile davon, ne? Sauber überholt. Mir kummt et sowieso vor, der BMW laaft nur, wann's dem Bitte was? Tankstellen befinden sich entlang der Rennrouten. Halte auf der Minikarte Ausschau nach ihnen. Halte bei einer Tankstelle an. Also ich glaub, du musst tanken, um auf einen neuen Wagen umzusteigen. Schalte neue Wagen frei, die du in The Run verwenden kannst, indem du Challenges online play. Ja, okay. Ich glaub, das kann ich nei starten. Oder? Naja, es wird sich aber noch ausgehen. Der nächste Gegner is ja gleich da vorn, der letzte, den wir überholen müssen. Ich glaub, vielleicht haben wir auch Glück und wir können das Spiel mit dem BMW durchfahren, was ich aber nicht ganz glaub. Hä? Scheiße. Und gleich nochmal. Ja. Möchtest du das? Ja, sicher. Sonst kommen wir nicht weiter. Drecksspiel. Na ja gut, so kann man ein extrem kurzes Spiel natürlich auch in die Länge ziehen und strecken, wie nur geht, ne? Komm schon, das gibt's ja gar nicht. Was wird denn da geladen im Hintergrund? Ich versteh's nimmer. Wie alt is das Spiel jetzt? Das hat auch schon ein paar Jahre auf dem Buckel, gell? Na ja. Jetzt wissen wir, auf was wir achten müssen. Wir werden jetzt einmal abwarten und das ganze Nitro ein bissel mehr aufladen lassen. Danke, du Ratte. Hat vielleicht irgendwer bitte ein Vileda-Feuchttuch fürs Bobscherl? Is ja Wahnsinn, da mit sauber und unsauber überholt. So. Dreck. Genau so wollt ich's. Bam! 181. Na bitte, der Return of, ja, Melodramatic Orchestra. Der Run fortsetzen. Tioga Pass Road. Sechs Positionen gut machen. Schon wieder? Is ja ein Wahnsinn, hörst, ich sag das. Aber ich glaub, lang wird unser BMW nimmer halten, weil siehst du, die fahren mir alle davon. Scheiß Gummiband. 4,3 Kilometer noch. Hui! Na. Brauchst net so deppert hupen, ich hab di gehört. Und ich hab di aa überholt, also hab ich di gesehen. Ich glaub, das wird diesmal nix. Da müssen wir, glaub ich, noch einmal fahren. Na. 1 Kilometer noch. 700 Meter. Na. Und gleich nochmal. Bingo. Ja, ja sicher, weil sonst kommen wir net weiter. Spiel, du stellst dich selber dumm. Ja. Warum auch nicht? Jetzt wieder Ladezeit. Naja. Schlimm, schlimm, schlimm. Schlimm, schlimm, schlimm. Heit fahren wir mit der Bim. Bam, bam, bam. Ruckzuck, Dudel zurück. Na komm, ummer da. Ummer da! Du behäbiger Dreckskübel. So. Da ummer. Aber ich glaub, lang werden wir mit dem BMW nimmer durchhalten. Ich komme jetzt schon leicht unter unterlegen vor. Okay. Kilometer noch. Geh, komm! Jetzt kannst mir dann bald einmal spielen, dir sag ich's. Ja, im nächsten Rennen müssen wir uns dann einmal schauen, dass wir ein anderes Auto erwischen, weil ich glaub, dass wir mit dem BMW fast schon keine Meter mehr haben. Oder die Gummiband-KI, oder ich bin zu blöd. Das sind natürlich drei Punkte, die dementsprechende Auswirkungen haben auf das ganze Gedöns, wie man so schön sagt. Frage: Was lädt dieses Spiel? Es müsste eigentlich nur einen Korridor laden, darum versteh ich's nicht. Oder bin ich mittlerweile schon aus dem Need for Speed Alter draußen? Das kann natürlich auch sein. Ich hab's ja schon lang nimmer gespielt, eigentlich. So. Aber diesmal bin ich ein bissel weiter, gell? Danke, du scheiß Gummiband-KI, du Gschissene. Ehrlich, sowas geht mir auf die Nerven. Der depperte Scheiß. Endlich, danke. Ja, probieren wir noch eins. Ist ja wurscht. Wir haben ja Zeit. Ach, so ein Scheiß, hast du das jetzt gesehen? Naja. Im Kampfrennen musst du gegen die Uhr fahren und Gegner einholen und überholen. Sorge dafür, dass du in Führung bist, wenn der Timer abläuft. Ah, okay. Danke. Und jetzt? Ach so, das geht dann noch weiter, okay. Kontrollpunkt, hol den Gegner ein. Führung halten. Na, wir werden's probieren. So. Über 1 Minute, okay. 40 Sekunden noch. Den müssen wir einholen, den Gaukler. Erreiche das Ziel! 172. Neuwagengeruch. Na bitte, Gorsche. Können wir uns jetzt endlich einen Neuwagen holen? Das war nämlich saugeil. Oh. Sehr gut. Ne, weißt was? Dass wir weiterkommen mit Need for Speed The Run in der Playlist und auch für YouTube, machen wir noch eins. Ja, mal schauen. Aber ich hab's jetzt eh schon wieder bereut. Ladezeit. Etappe 2 beendet. Nein, ich brauch die ganzen Challenge nicht. Weil das Profilsymbol schaut geil aus. Erster Rang, Rang gegen Freunde. Na super. Toll! Tun wir noch einmal. Ja, ich hab schon gesehen, das wird ein bissel eine längere Ausgabe. Ist wurscht, überziehen wir halt ein bissel. Macht nix. Spiel. Hast das jetzt bald? Gib Vollgas, Jack, oder du erreichst Vegas nicht in den Top 150. Ach, und Jack. Ja. Keine Casinos. Ich denk nicht mal dran. Na dann, Jack, zah an heeßt. Und red net so viel. So. Boah, was kommt denn da hinter unser Staubsauger? Anhorchen dät's es fast so. Need for Staubsauger. Das Saugen. Need for Staubsauger, der neue Putzsimulator. Ah! Wir zeigen Ihnen, wie Sie Ihren Staubsauger reparieren können. Ah! Dagegen wirkt Tim Taylor wie ein Anfänger. Alter, 10 Plätze gut machen, das is halt aa kein Scheiß, gell? Gegen ein Gummiband KI. Den Haufen da vorn müsst ma noch überholen irgendwie. Aber momentan seh ich da ein bissel schwarz. Danke. Ja, das könne ma nochmal nei machen. Einen noch, wo ist der? Fortfahren. Weißt was, wir werden das da für heut beenden und morgen geht's dann weiter, wenn du Interesse hast, und tät mich freuen, wenn du vorbeischaust. Baba.